Servus, grüß euch und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute starte ich eine Serie und zwar über Abgründe der Medizin. Ja, die bizarrsten Arzneimittel und kuriosesten Heilmethoden der Geschichte, die es damals tatsächlich gegeben hat und auch angewendet wurden. Und ich fange mal mit dem ersten Kapitel an. Es ist erschreckende Sachen drin, also es ist nicht für jeden geschmacklich, diese Geschichten, aber sie sind wahr und wurden damals tatsächlich am Patienten angewendet. Wir fangen an mit den Tieren, Ungeziefer, Leichen und die Heilkraft des menschlichen Körpers. Und zwar geht es dann um die sogenannten Blutegel von baumelnden Egeln. Diese Geschichten sind tatsächlich wahr, es sind keine Verschwörungstheorien oder irgendwie Erfindungen, aber damals wurde das so hingenommen und es ist interessant, was es damals so für Anwendungen gegeben hat. Mercedes-Stern, Bissen, Egelkämpfen, kannibalistischen Gewürm und dem Fluch der Arschlosigkeit. 1850 macht in London ein Arzt einen Hausbesuch bei einer Frau mit hartnäckigen Halsweh. Offensichtlich sind geschwollene Mandeln die Ursache. Offensichtlich wird es helfen, die Mandeln zu entstauen und abzuschwellen. Offensichtlich besteht die Lösung aus Blutegeln. Aus einem tragbaren Steinguttopf zieht der Arzt einen einzelnen Blutegel hervor. Dunkel, schleimig, sich windend, etwa 8 cm lang, vor Hunger zappelt das Tier lebhaft. Der Arzt durchsticht das Schwanzende mit einer Nadel und zieht einen seidenen Faden hindurch. Dann schiebt er den baumelnden Egel in ein Glasrohr, um damit das hungrige Maul des Weichtiers auf die krankmachende Mandeldrüse zu richten. Der Blutegel vergräbt seine winzigen, zahnbesetzten Kiefern in das geschwollene Gewebe, aber von dem Biss spürt die Patientin fast nichts. Schließlich liegt in der Unauffälligkeit des Egelbisses sein Erfolgsgeheimnis: heimliche Bisse sind gute Bisse. Boah. Blutegel-Sachen werden auch heute noch angewandt. Ja. Aber mit Mandeln in Verbindung kenne ich nicht, habe ich noch nie gehört, aber damals war das so üblich. Wir lesen weiter. Das schlängelnde Tier verursacht ein leichtes Kitzeln. Der Blutegel wird dicker und dicker, bis er mit Blut angefüllt ist. Er löst sich glücklich und zufrieden und wird an seiner Leine weggezogen. Die Patientin wird noch eine Stunde lang oder länger salziges Blut schmecken, das ihren Rachen hinabrinnt. Solche Würgereiz auslösenden Szenen kamen in der Geschichte unglaublich häufig vor. Denn der Blutegel darf schon seit sehr langer Zeit mit menschlicher Erlaubnis menschliches Blut saugen. Die Ursprünge des Blutegelwesens. Blutegel verfolgen den gleichen Zweck wie der Aderlass. Befreiung des Körpers von gestautem Blut und Entzündung. Indem man das schlechte Blut abließ, konnte man das Problem loswerden. Und zwar jedes Problem. Die Gründe fürs Anlegen von Blutegeln waren mannigfaltig. Sie umfassten Geschlechtskrankheiten, Hirnentzündung, Epilepsie, Hysterie, Organerkrankungen und Tuberkulose. Wem haben wir eigentlich die Invasion der Körperfresser zu verdanken? Angefangen haben damit wohl die Ägypter, anhand deren Grabstätten man die frühesten
Egelanwendungen gegen Fiebererkrankungen und Blähungen auf die Zeit um 1500 vor Christus datiert. In der Ilias von Homer wird Podalirius, ein heilkundiger Sohn Asklepios, auch Egel genannt. Aus China kommt die Geschichte, dass König Hui 430 v. Chr. Die Egeltherapie begründete, indem er einmal versehentlich beim Salatessen einen Egel verschluckte und dann überrascht feststellte, dass sich ein Magenleiden besserte. Also Blutegel sind gar nicht mal so übel. Aber richtig in Gang kam die Blutegelei erst im 4. Jahrhundert v. Chr. Mit den Lehren des Hippokrates und später dann im 2. Jahrhundert nach Christus mit Galen. Genau. Beide Gelehrte etablierten die Vorstellung, dass das Gleichgewicht der Säfte durch Bluten wiederherzustellen sei. Die 4 Säfte galten als Quelle von Gesundheit und Sichtum gleichermaßen und bestimmten fast 2 Jahrtausende lang das medizinische Denken im Westen. Ich muss jetzt zuerst einmal einen Schluck trinken. Ist aber kein Blut, das ist Bier. Nach Hippokrates und Galen tauchen immer mehr Nachweise für den Einsatz von Blutegeln gegen alles Mögliche auf. Seien es böse Geister, Themison von Laodikea in Syrien oder Taubheit Alexander de Thales. Ein mittelalterlicher Arzt behauptete sogar, mit Blutegeln das Gehör schärfen, Tränen stillen und eine musikalische Stimme erschaffen zu können. Ob ein glitschiger Blutsauger wohl reicht, um jemand in Bayonens zu verwandeln, aber wenn Blutegel und Aderlass dasselbe Ziel verfolgten, warum gab man sich dann mit schleimigen Ungeziefer ab, statt mit dem Skalpell zu schlitzen? Blutegel versus Skalpell. Betrachten wir zunächst das Tierchen selbst, Hirudo medicinalis, das ist so ein lateinischer Name, so der klangvolle lateinische Name des gemeinen medizinischen Blutegels, wurde geboren, um Blut zu saugen. Sein Speichel enthält ein blutverdünntes Mittel, Hirudin, das die Gerinnung hemmt und üppigen Blutfluss gewährleistet. Und wie verdaut er? Das winzige Wesen stellt die Säugetiere mit ihren 1 bis 3 Mägen in den Schatten, indem es ganze 10 Mägen aufweist. Auch im Fach Zubeißen ist der Egel ein Streber. Er hat 3 Kiefer mit jeweils über 100 Zähnen. Sein 300-zähniger Biss hinterlässt eine Wunde in Form eines Mercedes-Sterns. Anders als Skalpelle, Lanzetten und Skarifikatoren verursachte ein Egelbiss dank des Speichels relativ wenig Schmerz. Also hat der Blutegel schon seine Vorteile. Das ist eigentlich Natur, ja, eh klar. Egelspeichel ist eine geniale Mixtur aus Chemikalien, bei der sinnigerweise auch Betäubungsmittel nicht fehlen. Der Wirt bleibt daher schön ahnungslos, was in freier Natur sehr nützlich ist. Denn plötzliches Kratzen des Wirts könnte eine angefangene Mahlzeit beenden. Die alte Sanskrit-Schrift Sushruta Samhita, die den Einsatz von Blutegeln statt Aderlass bei Schwachsinnigen und Personen von extrem scheuen Wesen erläuterte, pries die Methode als sanftere Therapieform. Blutegel ließen auch präziseres, gezielteres Bluten zu. Aderlässe wurden oft am Oberarm unternommen, aber an kleinteiligeren
unzugänglicheren Stellen. War etwas Kleineres, Feineres vonnöten, da man in der Egelheilkunde davon ausging, dass das Blut möglichst nah am Sitz des Problems abgelassen werden müsse, setzte man die Blutsauger bei Kopfweh auf die Schläfen, bei Höhenangst hinter die Ohren, bei Lethargie auf den Hinterkopf, bei Magenleiden auf den Bauch und bei Epilepsie über die Niere. Bei Menstruationsbeschwerden platzierte man sie auf den Oberschenkeln, auf der Vulva und manchmal sogar direkt auf dem Gebärmutterhals. Es gab sogar Blutegelstühle mit Loch in der Sitzfläche, um Blutegel anal anzubringen. Keine Sorge, es kommt doch schlimmer und damit kommen wir zum nächsten Punkt. Blutegel erreichten Stellen, die für das Skalpell unerreichbar waren. Stellen im Körper, manchmal reichte es nicht, ordentlich am Hintern zu bluten. Es musste von innen kommen, besonders bei Darmentzündung und Prostatabeschwerden. Es gab nur ein Problem, die Würmer wurden, gewaltsam ausgeschieden. Ein findiger Arzt entwickelte daher einen geriffelten Metallstab, mit dem aufgefädelte Egel nachhaltig eingeführt werden konnten. Jetzt kommt's, es wird noch krasser. Dieser Stab war auch hübsch gearbeitet, mit Ledergriff. 1833 beschrieb ein gewisser Dr. Osborn die Prozedur. Nachdem die Blutegel tief in den Anus eingeführt wurden, zog man das Instrument heraus und die Egel mussten nun erleiden. Dort zu bleiben, bis sie mit Blut vollgefressen waren. Das Wort erleiden scheint bei diesem Szenario angemessen. Arme Tierchen, armer Mensch. Interessant. Also kann man sich nicht vorstellen. Aber es funktioniert oder hat funktioniert. Blutegel wurden auch in der Vagina eingesetzt, um die Monatsblutung anzuregen oder Menstruationsschmerz zu behandeln. Aber man empfahl ausdrücklich diese Nutzung auf verheiratete Frauen zu beschränken und eine tüchtige Krankenschwester zur Anwendung auszubilden. Da hoffentlich wurde die wenigstens gut bezahlt. Das ist die Frage. Blutegeloptimierung. Was die optimalen Bedingungen für den Blutegeleinsatz angeht, bevorzugen die Tierchen saubere, frisch rasierte Haut. Keine Stoppeln. Wie ich festgestellt habe, stören sie sich sehr an den scharfen Spitzen der geschnittenen Haare, erklärte 1804 Mr. Wilkinson. Wo der Rasierklingen erfunden hat. Da schau hier. Ein Londoner Egelexperte, das sollte sich merken. Wer durch Sümpfe warten muss, starkliche Beine könnten auch Vorteile haben, aber selbst auf der zartesten Haut musste man in Pinge liegen, bis dann manchmal auf die Sprünge helfen. 1848 berichtete The Lancet, dass sie kräftiger zuschlugen, wenn man sie vorher in Dunkelbier oder Weinschorle tauchte. Die fragliche Hausstelle tränkte man mit Milch, Zuckerwasser oder am besten mit frischem Blut. Sogar ein mit scharfer Klinge ausgeführter Piekser konnte hilfreich sein. Letzterer Trick wird noch heute angewandt. Nach rund 15 Minuten fiel der blutgefüllte Egel in der Regel ab, aber manchmal musste der Heilkundler ihn auch entfernen. Dabei war es hilfreich, den Kopf des Blutegels mit etwas Speisesalz zu bestreuen. Denn durch Wegreißen konnte man die Haut verletzen. Sollte der satt gefressene Egel in den Verdauungsschlaf gesunken sein, brachte man ihn mit einem Fingerschnipsen und einem Wasserspritzer schnell wieder zu sich.
Oft wurde nach dem Entfernen des Egels die Blutung weiterhin angeregt, indem das Körperteil in warme Leintücher eingeschlagen wurde, die Blutgefäße erweiterten. Andere rieten dazu, den Ausfluss durch Eintauchen in warmes Wasser zu begünstigen. 1816 brachte Dr. James Rowlands Johnson seine Abhandlung über den arzneilichen Blutegel heraus. Neben den erwähnten Einsatzmethoden studierte er auch den Egel selbst mit größter Sorgfalt. Er prüfte, ob die Tiere kannibalistisch seien. Sie waren es, in Klammer. Er fror sie mit und ohne Salz ein, um zu sehen, ob sie daran starben. Schnee plus Salz war schlimmer. Er organisierte sogar Egelkämpfe zwischen Blutegeln und den verschrötigen Pferdeegeln. Die Pferdeegel siegten. Außerdem quälte er sie mit Kohlensäure, Quecksilber, Gaspumpen und Olivenöl und stellte überrascht fest, dass der Egel zäh am Leben hängt. Die Autoren stellten das Lesen der hier zugrunde liegenden Quelle nach dem folgenden Satz ein: Hermaphroditische Befruchtung kann bei einem einzelnen Egel geschehen. Das muss man sich mal bildlich... Nee, muss man nicht. Wie schon erwähnt, wurden Egel innerhalb wie außerhalb des Körpers angewandt. Dies wirft natürlich die Frage auf, wie bekam man die Parasiten wieder heraus? Philip Crampton, ein eifriger Egelnutzer, fand 1822 die Lösung. Er fädelte die armen Dinger auf. Nachdem er die Blutegel direkt an geschwollenen Mandeln angelegt hatte, notierte er, dass das Auffällen sie mit gesteigertem Eifer zubeißen lässt und tatsächlich Nachdem er die Blutegel direkt an geschwollenen Mandeln angelegt hatte, notierte er, dass das Auffällen sie mit gesteigertem Eifer zubeißen lässt und tatsächlich zur Anregung benommener Egel taugt. Würde man einen Blutegel verschlucken, so würde er wahrscheinlich von der Magensäure verdaut werden. Aber da mittelalterliche Heilkundler dies nicht wussten, rieten sie dazu, mit Ziegenurin zu gurgeln, den Egel mit einem Kauter hervorzulocken oder so lange nichts zu trinken, bis der Egel vor lauter Durst hervorkrüchelte. Der Zweck rechtfertigte hier keineswegs die Mittel, denn sie wirkten allesamt nichts. Wenn man es recht bedenkt, rechtfertigt nichts das Schlucken von Ziegenurin. Dazu kam die Frage des Recyclings. Blutegel wurden nach der Fütterung nicht immer weggeworfen. Man konnte bis zu 50 Mal wiederverwenden, wenn man sie dazu brachte, sich zu übergeben. Dazu reichte es den Tieren, den Mund mit ein wenig Salz zu betupfen. Was auf den Menschen übertragen so etwas wie ein Betupfen mit Salzsäure ergeben müsste. Die Egel reicherten dann wie Ozzy Osbourne in seinen besten Tagen. Dadurch sparte man erhebliche Kosten. Manche Ärzte tauchten die vollgefressenen Blutegel auch in Essig. Gleich ein ganzes Säurebad. Um sie munter zu machen, so stellen wir uns das jedenfalls vor. Auf diese Weise konnte ein Egel 2-mal pro Woche benutzt werden, bis zu 3 Jahre lang. Die Aufzucht und Pflege von Blutegeln war keine leichte Aufgabe. Mr. Wilkinson erklärte, kurz gesagt, sehr viel Geduld und auch Fingerfertigkeit sind für die Versorgung dieser kapriziösen und ziemlich empfindlichen Tiere erforderlich. Klingt, als hätte Mr. Wilkinson die Blutegel gleich zurückbeißen wollen. Nachteile und Niedergang des Blutegels. Blutegel hatten auch Nachteile. Der charakteristische Mercedes-Sternbiss war nicht gerade ein Ehrenzeichen.
außer während einer kurzen Zeit, als Blutegel in Mode waren. Ihre Form wurde im 19. Jahrhundert auf Kleider gestickt. Verbarg man die Bissmale meist vor fremden Augen. Kommen wir auf das Egelrecycling zurück. Vor der Einführung des Einwegegels und anderer medizinischer Utensilien konnten Mehrwegegel mehr Probleme schaffen, als sie beseitigten. Ein Bericht aus dem Jahr 1827 deckte auf, dass ein Egel erst an einem Syphilitiker benutzt und dann an einem Kind wiederverwendet wurde, woraufhin sich das Kind mit der Krankheit ansteckte. Ein weiterer Nachteil des Blutegels war, dass er nur einen Esslöffel Blut aufsaugte. Um fortdauernden Blutfluss zu erreichen, schnitt man den Schwanz ab, so dass das gesaugte Blut hinten raussuppte. Damit erschuf man eine Art Sisyphus-Egel, der fraß und nie satt wurde und komplett arschlos war. Und dann starb was für ein Leben. Manche Patientinnen starben an übereifrigem Egeleinsatz, wie im Fall eines 2-jährigen Mädchens, das 1819 an der Blutung eines einzigen Bisses starb. Aufgrund der anhaltend wirkenden Gerinnungshemmer im Egelspeichel bluten den Patienten manchmal noch lange nach der Anwendung. Oft reichte aber auch ein einmaliges Anlegen nicht aus. Die Zahlen waren mitunter beeindruckend. Franzois Joseph Victor Broxeis, der zu den blutlustigsten Ärzten im 19. Jahrhundert gehörte, legte bis zu 50 Blutegel gleichzeitig an. Ein anderer Arzt ließ 130 Egel auf die Hoden eines armen Tripper-Patienten los. Allein die Vorstellung ist das weltbeste Argument für Säufersex. Frische Egel zu verkaufen, woher bekam man Blutegel? Um 1800 herum warteten arme Kinder in England in trübe Gewässer hinein und verkauften anschließend die Blutegel, die an ihren Beinen hingen, für Taschengeld. Aber bald wurde Egel rar. Selbst bei mit Leber bestückten Angelhaken bissen keine an. In den 1830er Jahren erreichte der Egelverbrauch in England seinen historischen Höhepunkt. Blutegel wurden aus der Türkei, Indien, Ägypten und Australien importiert. In einem einzigen Jahr führte man 42 Millionen Blutegel aus Frankreich nach England ein. Auch in den USA waren Blutegel gefragt, aber die einheimische Spezies Macroptella decora wies einen kleinen Biss auf und saugte weniger Blut, also importierte man Hirudo mediconoles, um die Nachfrage zu stillen. Spezies Macroptella wies einen kleineren Biss auf und saugte weniger Blut, also importierte man Hirudo medicinalis. Bald kam die Egelzucht oder Hirudikultur auf, um die Nachfrage zu stillen. In einem derartigen Egeleibetrieb wurden Kühe, Esel und altersschwache Pferde in Tümpel oder Sümpfe getrieben, manchmal mit angeritzter Haut, um den Appetit der Egel anzuregen. Das ist schon der absolute Knaller. 1863 bemerkte das British Medical Journal treffend, Hirudikultur ist ein einigermaßen widerwärtiges Geschäft. Das würde ich auch sagen. Heutzutage ist die Egelzucht eine saubere Sache mit Wasserfiltersystemen und wissenschaftlich geregelter Fortpflanzung ohne arme Kinder oder alte Klepper. Die medizinische Fachliteratur des 19. Jahrhunderts ist voller Krankengeschichten, bei denen die Bisse zum Problem wurden. Anders als Skalpelle waren Blutegel wartungsintensiv, sie waren schließlich heikle Esser und ziemlich unberechenbar, da Blutegel sich nicht so leicht sagen lassen, wo genau sie zubeißen sollen.
benutzte man Glasröhren. Um sie anzulegen, um sie von Haus zu Haus zu tragen, brauchte man besondere Gefäße, so viel Mühe. Dank soliderer Kenntnisse in Physiologie, Pathologie und einer Disziplin namens Statistik begann um die Mitte des 19. Jahrhunderts eine wachsende Zahl von Medizinern, die heroische Entleerungstherapie ernsthaft anzuzweifeln. Zu den Gründungsvätern der evidenzbasierten Medizin gehörte Piri Louis, der die Fakten entschieden gegen vage Theorien verteidigte. Er fand keinen überzeugenden Nachweis für die Heilwirkung von Blutabnahmen. Andere Forscher wie John Hughes Bennett bestätigten dies. Bis zur Jahrhundertwende war die Praxis des Aderlasses und des Blutegelwesens, wie soll man sagen, ausgeblutet. Ja, dann geht es weiter nochmal der moderne Medizin mit Biss. Es mag viele moderne Medizin mit Biss. Es mag viele schockieren, dass Blutegel immer noch zu sinnvollen medizinischen Zwecken eingesetzt werden. Übrigens schön, dass es Antibiotika gibt. Wer möchte bei bakteriellen Halsinfekten schon Egel im Rachen hängen haben? Zum einen war da die Entdeckung des Hirudins durch John Berry Haycraft 1884. Hirudin ist das Protein im Speichel der Blutegel, das hauptsächlich für die Blutverdünnung sorgt. Nun kann man den winzigen Egeln ihre oralen Sekrete nicht einfach abzapfen, wie es bei Klapperschlangen gemacht wird. Deshalb haben Wissenschaftler stattdessen Hirudin in Varianten synthetisiert und verwenden es bis heute als Antikoagulans zur Lösung und Vorbeugung von Blutgerinnseln. Das Blutegel auf kleiner Fläche zubeißen, unerwünschtes Blut entfernen und Gerinnsel verhindern, kann in bestimmten Situationen hilfreich sein. Nach rekonstruktiver Chirurgie an kleinteiligen empfindlichen Körperteilen wie Fingern, Ohren oder Nasenspitze können Egel das blutunterlaufene Gewebe sanft dekomprimieren, dadurch den Blutfluss anregen und die Überlebenschance des betroffenen Gewebes erhöhen. Wenn bei großen Hauttransplantationen ganze Gewebe und Hautsektionen zusammen mit Blutgefäßen und Nerven verpflanzt werden, beispielsweise bei der Rekonstruktion an Kopf oder Hals nach lebensrettender Tumorentfernung, dann verhindern Blutegel, dass Gewebeschwellungen die heikle Blutversorgung blockieren. In manchen Fällen sind Blutegel also gesund. Wir sollten den kleinen Viechern wirklich dankbar sein. Küsschen. Ja, das war einmal die Geschichte über Blutegeln, wie sie damals angewendet wurden und wie man die ganzen Viecher auch gezüchtet hat, damit man die einsetzen kann. Aber zur damaligen Zeit war es für die Viecher auch eine Prozedur und natürlich für den Patienten war das schon manchmal schon unerträglich. Und heute ist wirklich so, dass die Blutegel ja eine saubere Sache ist, werden heute auch noch angewendet, Blutegeltherapien und so. Aber das ist natürlich ein ganz anderes Verhalten. Die Viecher sind sauber gezüchtet und nicht so wie in den Zuständen von damals. Also vielen Dank für den Zustand. Das war's mit den bizarrsten Arzneimitteln und die kuriosesten Heilmethoden der Geschichte. Nächstes Mal geht es weiter mit Kannibalismus und Leichenmedizin. Ja, das ist auch ein interessantes Thema. Und was mich halt einfach fasziniert, das waren wahre Geschichten und wurden so auch damals angewendet. Also danke fürs Zuschauen. Lasst ein Abo da. Auf Kommentare würde ich mich freuen. Es ist einmal wieder eine andere Serie und es muss ja nicht immer ums Kochen sein. Ja? Also, habe die Ehre, macht es gut. Helmut, die Anker Filmschmiede. Servus.